So schnelle Zeit habe ich noch nie gehabt. Ah, ich sind aber früh heute. Morgen Feuerwehrfrau Muckler, gerade rechtzeitig zum Auspacken. Weiterfahren, Feuerwehrmann Sebi. Ja, das wär's Hauptmann. Meine neueste Findung, der Schokolator. Der bewegt sich fast so schnell wie unsere Petra. Sehr gut. Es sieht gut aus, Semi. Wer von euch will es als Ersten ausprobieren? Carlo! Carlo! Das Morgen ist parat. Das ist ja komisch. Der Carlo kommt doch immer für das Morgen. Ah. Jetzt passet doch auf, Feuerwehrmann Fischer. Oh, excuse, Chef. Ich bin immerhin ein älterer Offizier. Besser, Sie fangen zuerst ein bisschen langsam an, Hauptmann. Natürlich nur, bis Sie wissen, wie es funktioniert. Ja, in Ordnung. Starten wir, Feuerwehrmann Sebi. Was ist ja passiert, Semi? Die haben bis jetzt doch noch nie trainieren. Hast du nicht gehört? Es kommt heute doch ein Fotograf. Ja, gut, ich glaube, das langt fürs Erste, Sebi. Nicht, dass es die Maschine noch jagt. Du kannst, Fischer. Los, antreten. Ist gut, Chef. Ein Fotograf? Für was? Sie machen eben einen Kalender mit den fittesten Feuerwehrleuten. Und einer von uns kommt halt aufs Bild. Aber wer von uns? Der Fittest. Wow, ein tolles Täschchen. Ist das neu? Ja, Bella hat mir's geschenkt. Ah, schön, aber jetzt könnt ihr lieber schnell heim. Die Wolken sehen nicht gut aus. Die sind schwärzer als ein altes Ofenrohr. Wir gehen lieber, Jonas. Komm schnell. Ja, der Donner kommt immer näher. Zeit fürs Mäuseli, Erwin. Nein, ich komm erst jetzt grad richtig in Schwung. Zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Für was ist jetzt das? 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ich hab gar nicht gewusst, dass du rückwärts halten kannst. Hast du weh gemacht, Erwin? Ich weiss auch nicht. Der Schockimotor ist plötzlich mit mir davon gerannt. Ha! Carlo, komm runter! Nein, das ist kein guter Platz für im Sturm. Oh nein! Pass auf! Oh, Carlo! Oh nein! Oh, nein! Oh nein! Oh. Carlo, komm! Du hast 15 Kilometer gerannt in 30 Minuten. Das ist ja brillant. Du rennst so schnell wie ein Windhund. Dankeschön, Erwin. Also los, dann mache ich jetzt auch weiter. Oh, ich gehe, glaube ich, ein bisschen Genieselüpfen. Mal schauen, ob du das magst. Meinst du, magst es wirklich, Erwin? Die Gewichte sind aber ein bisschen ungleichmässig. Das ist schon gut. Ich bin stärker, als man denkt. Wie du meinst. Putz, Feuer und Flamme. Oh, ich bin, glaub, doch noch ein bisschen geschwächt vom Sturz von vorher. Mach, glaub, gescheit noch ein Päuschen. Gute Idee, Erwin. Ah! Rolli, aber was machst denn du da? Ich muss meine neuen Turnschuhe ausprobieren. Im Prospekt ist gestanden, die seien viel schneller. Also halt, das ist kein Spielzeug, Rolli. Für uns Feuerwehrleute gehört das zur Arbeit, dass wir fit sind. Oh, das ist ja schon gut. Willst du ein bisschen Brötchen? Es hat Fischcreme drin. Er kann nicht raus, er ist verwickelt. Oh, komm, zeig. Au! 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 Oh. Jetzt bin ich auch schon gegangen. Oh, Mamma mia, wo ist denn nun auch mein Carlo? Ist ja nicht ein gutes Wetter für so eine kleine Katzenbuseli von Russen. Nicht bewegen, Sarah, du machst es nur noch schlimmer. Oh. Ja, schon gut, Carlo. Du wartest da und ich hole Hilfe. Ich habe nicht lange bis zur Telefonkabine. Mach bitte Bist schnell! Ich mache so schnell ich kann. Wo Blitz und Flamme. Zara und der Carlo sind gefangen am Berg. Oh. Ausgerechnet jetzt mitten in dem Sturm. Keine Zeit verlieren. Bereit machen. Ganz ruhig, Carlo. Der Onkel Sammy ist schon unterwegs. Wir sind bald wieder frei. Oh nein! Du musst keine Angst haben, Sarah. Oh, hallo, kommt schnell. Ich habe probiert zu helfen, aber es geht nicht. Schon gut, Jonas. Du hast absolut genau richtig gehandelt. Stimmt, gut gemacht, junger Mann. Oh! Oh, der bricht jeden Moment. Jetzt geht's Zara und der Carlo sofort befreien. Los an die Arbeit! Also, Sarah, dann wollen wir dich mal befreien. Oh. Oh, das ist aber eine rechte Verwicklung. Ah. Erwin, du übernimmst den Carlo. Verstanden, Sammy? Yeah. Oh. Hey, Carlo! Rasch! Rasch! Oh. Da ist ja mein Carlo noch ganz. Es geht ihm gut. Er sollte halt einfach nicht mehr zum Stacheldraht, ist gut. Und auch nie mehr unter Bäumen stehen, wenn ein Gewitter kommt. Das geht für Katzenbusi und für Kinder. Grazie, grazie. Die haben mir gerettet, meine kleine Pusseli Carlo. Ah, das habe ich nicht alleine gemacht. Sarah hat auch geholfen. Grazie, Sarah. Also, die Männer, der Fotograf ist da und fotografiert jetzt den viertesten Feuerwehrmann. Sammy, du steigst besser auf den Apparat fürs Foto. Nein, Petra, du musst. Ich? Ja, natürlich, Kollegin Muckler. Wenn es ums Rennen geht, dann seid ihr immer am schnellsten von uns. Ja. Ja, genau. Bravo! Lächle! Also, oh, so. Nein. Also, nein. Nein. Danke, Feuerwehrfrau Muckler. Eins von deinen Bildern gibt sicher ein tolles Titelblatt. Gut gemacht, Petra. Danke, Sammy. Hä? Vielleicht kommt der Erwin ja dann auch noch aufs Titelblatt. Vielleicht auch nicht. Die Nase.